Ich bin die Frau Loni Schuch und ich habe hier eine besprochene Kassette, das hat mein Sohn gemacht. Ich mache da Pfälzer Mundartgedichte als drauf. Vielleicht, ja, vielleicht haben Sie die Möglichkeit, die mal in Ihrem Kanal zu zeigen. Aber sicher. Gell? Ich bedanke mich im Voraus schon. Ich möchte jetzt heute einmal ein paar von meinen Pfälzer Mundartgedichten zum Besten geben. Das erste ist ein Gedicht vom Schiedelfrost. Was war's als früher? Das sind keine Träume, ein nettes Stenzel so bequem. Reilener oder gar ein Schieber. Das war Erholung als ihr Liebe. Doch sieht man heut die Menschen tanzen, Mensch grad die hätten Fleisch und Wanze. Die scheint's zu beißen und zu jucken, die verrenken sich mit Schucke. In Nord und Süd, in West und Ost, tanzt alles wie im Schiedelfrost. Der Schorsch, 1,60, klein und dick, der hat eine Freundin jetzt zum Glück, ein Mädel, so 1,80 lang. Auf Pelzisch sagt man Bahnenstang. Die zwei, die tun anstatt zu schlafen, nachts lieber auf dem Tanzboden schwofen. Und wie die tanzen, meine Herren, nicht so wie früher, nee, ganz modern. Der Anfang ist als noch manierlich. Er lässt sein Kopf graziös und zierlich, grad in ihr Herzgrub nein beim Schritt. Verweilt er nuff, der langsam nit. Doch plötzlich wackelt er und sie kurz mit dem Bärzel her und hin. Und jetzt, ihr liebe Leid, wird's ernst. Passen er schön auf, dass er etwas lernt. Das Gewackel, das wird schnell und schneller. Die Bäh, die gehen wie so Propeller. Sie schnickeln, schnackeln, drehen sich, dazu herrscht laute Urwaldkrisch. Sie ringeln sich grad wie die Wärm und machen Ringkämpf mit der Ärm. Jetzt nimmt er sie an der Krawutsch, das Mensch im Nu der Isefutsch. Doch sie nicht faul, packt ihn o graus und kuchelt ihm der Arm fast aus. Sei bäh, die Spritzen vor, zurück, der Schlips hängt durchgewäscht im Knick. Sie stummt ihn weg, er huckelt sie, not dreht sie ihm ans Schiebe hin. Die Hämmer beppen schon ganz bes, er hat ein Gesicht wie weiße Käse, er klappert schon das Gebiss und wie, der Nylonstrumpf ritscht unters Knie. Jetzt grimmen sie zum Zeitvertreib, im Rhythmus als der Unerleib, das Mensch, die Däden voller Weh, grad vorm verschlossenen Erdchen steh. Vom Schlachtfeld wanken jetzt die Bät, und die sind selig und voll Fred, weil's Glück auf der Welt, ihr Schnuggi, ist Kassatschok und Boogie Woogie. Jeder Mensch sei höchst bestrebe, ist der Wunsch
recht lang zu leben. Doch da dabei ist du nicht irre, möchte man bloß nicht älter werden. Seit Jahren schon, das sind kein Sprich, zupft das Alter an mir fürchterlich. Die Haare sind grob und faltig das Gesicht, die Knochen steif und krumm vor Gicht. Doch das bloß mit viel Salb und Creme und Lack, bring ich mich täglich neu auf den Sack. Ich steht mich ja gern liften lassen, die ganze Visage, das sind keine Bosse. Ich steht not aussehen wie ein Chines. Vor allem die Schnut hat übergräß, so meint mein Schorsch mit recht viel Biss, weil der ja arisch knickerisch ist. Doch eines Tages, da tut mir's stinken. Das Reduschiere, Puder, Schminke, so bin ich schließlich kurzerhand voll Hoffnung in Tripsdrill gelandet. Da war etwas los, ihr Kinderneh. Schrapnelle, bucklig, ohne Zäh, mit riese Zinge, krumme Haxe, Schäl und Däb und Bes verwachsen, mit blisse Schnude, hoher am Bart, hän unruhig in innere Reihe gewahrt. Ganz aufgeregt, fürs viele Geld, hab ich mich in die Schlange neigestellt. Und noch ein paar Stunden, schon arisch benummen, bin ich not schließlich etra gekommen. Mit Mordsgedäß und lauem Gefühl ritsch ich per Trichter in die Miel. Die hat sich geschüttelt, hat geruckt, gekrext, gegatt und Feier gespuckt. Ich bin ja fast zu Tod verschrocken. Ein Schlag, ein Gestank und ich hab gestucken. Und was war letztlich das End vom Lied? Ja? Verhunzt haben die mich, wie man sieht. Und die Moral, wenn ihr mal alt, verjingen euch niemals mit Gewalt, weil aus lahme Schäse und alte Drache kann man niemals Freilein Wunder machen. Es war gerade die Zeit vom neuen Weih. Der Kall kehrt in innere Wirtschaft ein. Und lang noch Mitternacht, oh Graus, da kommt er mit dem Hormel raus. Er schwankt und läuft in krumme Boche. Der Neue hat 90 Exle gewogen. Die haben gebitzelt, die haben Kraft, die haben den Kall den Arme geschafft. Er deugelt und er stolpert heim, stützt sich an heißer Wind und Bäm, verliert die Richtung, stolpert hin und landet im Kirchhof, weiß nicht wie. Ritscht aus und stürzt durchs nasse Leib in so ein frisch ausgehobenes Grab. Ein paar Stunden später, es dämmert draus, verlässt der Kirchhof wer das Haus und denkt für sich, es war so gesche Sechse. Was tut dann in dem Loch da kriegse? Es war noch nicht hell, drum fragt er groß, was ist dann in dem Grab da los? Oje, der Kall im Loch, ruft zu der Gestalt. Ui, ui, ich frier, mir is so kalt. Da ruft der Ober voller Bosse, siehst, hätt's die Schnör verbrennen lassen. Hallo. Ich bin die Pelzern, ich war ja schon ein paar Jahre da und hab gebabbelt. Und ich mach's dies Jahr auch wieder gern. Ich hab, sind zwar alte Gedichte, neues ist dabei. Ich kann ja nicht jede Woche ein Gedicht lernen, nicht? Und kann nicht jeden Tag noch Kaltstadt reisen.
Und zwar dreht sich das jetzt um die Frauen vor allen Dingen. Die Frauen haben, das finde ich schöner, heute das gleiche Recht als wie die Männer. Früher hat die Frau gekocht und gestrickt, die ist daheim geguckt und hat gepflegt, derweil ihr Mann im Wirtshaus drüben sein Wein trinkt. 6 Stunden und manchmal 7. Heute ist die Frau emanzipiert. Die geht mit ins Wirtshaus, ungeniert. Hat früher eine geheiratet. Da hat die Nachbarschaft alles gesagt. Das junge Fräule ist in Butter. Das kann schon kochen wie seine Mutter. Heute sagt man von einer Braut voll geschnatter. Haha, die kann schon saufen wie ihren Vater. Und jetzt kommt ein neues, also wenn ich da vielleicht mal hängen bleibe und da. Der Papa, den Stich der Haverheit. Wie früher in der Jugendzeit. Er wärschelt in seinem Himmelbett und denkt an einen Stich. Kennt man nicht. Die Mama, die liegt nebendran. Die Frage ist bloß, wie stellt das an? Er zoppelt an ihrem Kopfkissen. Ob sie schon schläft, das müsste man wissen. Nur tritt er langsam, sieht's ja keins, im Dunkeln an die Badischgrenz. Du Scheißerle, so haucht er sacht. Sag bloß, du schläfst, not halt gut Nacht. Die Mama zieht sich nicht im Bett, die kennt das Spielchen, jede Wett. Sie stellt sich tot, das tut oft helfen. Schnauft tief und fest, die Uhr schlacht 11. Er hiestet, blustet und tut sammle und langsam übers Gräbel grabble. Not tatscht er einfach mal aufs Kissen, so wird's er wach, denkt er gerissen. Du Meise, hört man schließlich brummen, darf ich ein bisschen zu dir kommen? Ach nee, mein Schatz, ach nee, ich bin so mied, pingst jetzt die Mama durch die Zähne. Hä? Das ganze Jahr bist du mied, komm's einmal lieb. So näschelt jetzt ihren Herzensdieb. Er riegt noch näher, das Kind 11. Ein Schmatzer noch, es ist 11:30. Der Blutdruck steigt, er schwitzt wie ein Dumme. Heute hat er sich etwas vorgenommen. Er tut sich fest daneben kuscheln, tut balzen, etwas von Liebe nuscheln. Gleich hat er es geschafft, ganz sicher war. Sie fährt ihm langsam durch sein letztes Haar, krault ihm der Buckel voller Frust und trägt ihr Goldstück an die Brust und denkt, musst heilen mit der Welf. Inzwischen war es jetzt 10:50. Er schnauft ganz tief, sein Herzl wummert, ein Schnarcher noch, Gottlob, er schlummert. Zufrieden in sein Kissennot, was selts, es war sowieso schon spät. Die Mama dreht sich rum ganz sacht, die Kirchsturmuhr schlacht Mitternacht. Das war's, ihr Leid, das Geschäft ist rum. Ich komme auch einmal wieder rum. Die Pappelgret, die überzwasch, was rennt die eifrig in die Kirche? Und wenn sie auf der Straße sieht, erzählt sie gleich, was alles geschieht. Ihren Schnabel geht und ihr Händ die Wolle, es wird einfach über alles gescholten. Nur schüttelt sie mit ihrer Faust ihr Gesangbuch, dass es gerade so raus. Und da dabei, mit Schwung und Schmiss, fließt aus dem Gesangbuch ein Gebiss. Ich sag, du hast etwas verloren. Da bist du mir in die Ohren. Hm? Was ich dir jetzt erzähl, wird nicht verroten. Ich hab daheim mein Fleisch gebraten. Und du kennst ihn ja, mein guter Mann.
was der alles stibitzen kann. Der geht so gern an das Fleisch, und das ist gerade so halber Weich. Aber heute, heute schmeckt er nix, das ist gewiss, weil das da, das ist ein Gebiss. Das war jetzt lang. Ein Gedicht von der Lina Sommer, und zwar vom Sauerkraut. Das Lähnchen ist ein braver Fräh, und sonntags gehst du zähne, da geht sie in ihr Kirche rein, sel war ihr stille Sehne. Heut aber hat sie sich verspät, es leiden schon die Glocke, da steht sie noch im Negligé und dreht sich grad ihr Locke. Ui! Jetzt aber dabei, eins, zwei, drei, jetzt heißt es flink, sie schriere. Sie stellt noch schnell ihr Essen auf und tut noch's Feuer schiere. Und der Fleisch holt sie aus dem Reich, dass das eine Weile kann kochen, die Suppe und etwas Sauerkraut. Man hat es schon gerochen. Doch, wie in der Kirche, sie unterm Arm, ihr Gesangbuch raus will holen. Da kreischt sie hell und laut hinaus und schwitzt als wie auf Kohle. Weil's der Fleisch hat sie in der Hand. Und das Gesangbuch unterdessen, das liegt daheim im Sauerkraut und kocht als Mittagessen.